glaube, wir haben diesen Planeten fast von Aliens befreit, Commander. Nur noch ein bisschen. Und wir haben endlich einen Platz für unsere Passagiere. Und dann Ticket. Sie ist ziemlich fixiert, oder, Commander? Möglicherweise. Aber ich vermute, dass Fletcher dort ist, Simon. Ich hoffe es. Aber wir müssen noch warten. Wir müssen diesen Planeten ein für alle Mal befreien. Richtig. Es ist echt schön hier. Oh, warte. Commander, Aliens sind auf dem Weg. Wir reden später weiter. Kannst du etwas erkennen? Ich kann in mich hineinsehen. Sehe all das, was mich ausmacht. Alles, was ich je wusste. Das verstehe ich nicht. Er klingt irgendwie beschädigt. Wir müssen ihn finden. Ich weiß deine Besorgnis zu schätzen, Ticket. Tu ich wirklich. Hat er gerade Ticket gesagt? Ich glaube, er hat dich gerade mit dem Namen deines Heimatplaneten angesprochen. Er scheint verwirrt zu sein. Nein, das ist wichtig. Warum würde er das sagen? Bist du da, Fletcher? Bist du auf Ticket? Wie bist du dorthin gekommen? Zakara, er ist schon wieder weg. Wir müssen ihn finden. Der Kern ist auf dem richtigen Weg. Viel besser.
Damit ist ein Kern vorübergehend sicher. Jetzt geht's mir etwas besser. Die Aliens sind weg. Die Gegend ist für den Moment sauber. Es ist Zeit für uns zu gehen. Nicht für mich. Zumindest noch nicht. Ich muss hierbleiben und die Passagiere ansiedeln und mich um mögliche Nachzügler der Aliens kümmern. Das kann Phillips erledigen. Wir sollten Fletcher nicht aufgeben. Es wird dauern, bis alle Leute vom Schiff sind. Davon abgesehen, frag den Commander. Genau das würde Fletcher von mir erwarten. Aber wie wäre es hier mit Zakara? Du und der Commander nehmt das Shuttle nach The Cat. Es sollte den Weg von hier aus schaffen. Ich bleibe und siedle die Passagiere an. Ja, das sollte funktionieren. Eine weise Entscheidung, Simon. Der Commander und ich werden Fletcher finden. Wehe, wenn nicht. Wir sind mit ihm durch die Hölle gegangen. Und vielleicht hat er herausgefunden, worum es den Aliens eigentlich geht. Viel Glück, Zakara, Commander. Und um Himmels Willen, findet ihn.